Aber meine Energie würd se nik gaff. So gnädig is er nik. Pass auf, wir reisen gleich weiter. Und zwar reisen wir jetzt zum Friedhof. Oh Gott, ich konn nimmer. Den Blödsinn. Der rappt mir noch die Nerven mit der Flöterei. Der liegt sich da unten. Bumm, das war's. Ja, was denn, Kumpel? Die is so gegangen. Mit der Flöterei. Da hat du den Daumen verspielt. Pass auf, da brennt noch alles. Auge der Wahrheit. So, brauch ich höchstwahrscheinlich meine Flöte nicht, oder? Na, na, wie woll schon. Mittlerweile bin ich soweit. Pass auf, da hab ich gespeichert. Wo sind wir? Der eine Schädel, du, siehst du das? Der bleibt da. Wahrscheinlich muss ich das bis da dran, oder? Kann das sein? Bleib da hinten, wo? Da wo die geht. Schau mal da in die. Pass auf, warum leuchten die? Die Schweinerei oder was? Ja, also gut. Da bin ich schon wieder nicht da. Aber kein Bild, du. Ach so, hier. So, ja, dir. So, genauso. Bei der Atomic gespeichert. Und ab ins Grauen. Bei de Zombie-Bröder. Und mit dem Fuß. So, ich tipp widder mol einfach Karten. Magst wetten? Die Wetten gewinn ich. Etwas. Passt perfekt in meine Kartensammlung. Ja, pass auf, Link. Wie groß ist die Nummer? Aktuell B1. Und es geht noch dreimol runner. Oh Gott, schön. Ja gut, wenn's nachenanner kommt, ja, geht noch. Pfeile her und ab damit. Pass auf, Karten sagt, da herum. Weil keiner gibt noch. Der ist fix. Oh Gott. Kommt der gleiche Depp daher? Tatsächlich. Die gute Deppen sehe ich nie wieder. Aber wo wir schon beim Plan? Muss der blöde Ledge ab und zu. Dann hauen sie mir her. So, senk die Schnauze. Ja gut, ich weiß eh nicht, wenn du Plan hast. Der fix. Der erledigt die Gegner, kann sein, oder? Aber tot. So, festhalten, der Kompass. Leg mol. De Gleitschievel. Die heiligen Gleitschievel, ja, die freit mich. Gleit net abstürzen. Ja, is gut. Bei der B1 gemeistert. Das heißt, wir müssen jetzt an den Radl dran, damit die nach unten gehen, oder? Geht aber aus. Bumm, haben wir gespeichert. Zum Schädel der Wahrheit. Welches? Der, oder? Der Schnabel zum Schädel der Wahrheit. Wie schaut aus, is ja pingelig. Also, seht uns. So, Meter war behaupten, muss mit diesen Gleitstiefeln um. Ja, Gleitstiefel. Bei der Wumme gespeichert. Komm, wir stürzen ab. Hier, muss ich. Da is die dumme Sau. Wobei, die krieg ich nur. Bei der Sonne aufsaugen. Du, jetzt runter. Der fix. Hier sucht uns Bombe hier. Oder kann ich, warte mal. Die haben wir schießen. Explosive Distanzwaffe. Watch out! Kuckuck. Bumm, Bombe hilft. Alter, das hilft immer. Ja, pass auf, da bin ich immer. Zwei Wege. Welche ist sympathisch? Wahrscheinlich keiner, oder? Oh, Scheiße. Hört wahrscheinlich Musik. Oh, die Steine sammeln. Jetzt ist die Frage, wie kommst du da? Vielleicht kann ich bescheißen. Seht ihr das? Aber geht durch. Ja, bitte, wo ist die abgegangen? Da war nix. Ich glaub, da hinten, oder? Und da kriegen wir jetzt ein Key. Ich würd schon fast sagen, da gibt's keine Keys erinnert. Leider doch. Ja gut, es gibt grad einen Weg. Ja, also wir müssen nur rein. Pass auf, wo ist das so? Ein Glück, gell? Da muss ich rauf. Da kann ich wahrscheinlich irgendwas rumschmissen. Oder wird er wahrscheinlich den Hammer des Vertrauens, oder? Pass auf. Ein Hammer für alle Fälle. Eventuell. Vielleicht aber nicht. Nein, haben sie nicht gewonnen. Oh, da muss ich wieder was klimpern. Frag ich doch was. Pass auf, da woll ich mir. Pass auf, aktuell bin ich von B2 auf B4 hab ich immer. Der Wichs, geh doch. Ich sag doch, wir müssen flöten. Irgendwas. Pass auf, grad die Frage, was? Die Hymne der Zeit. Ja, die is ja net, gell, da kommen wir wieder raus. So, Zeldas Wiegenlied. Bringt das was? Nein. Eponas Lied höchstwahrscheinlich aa net. Xalias Lied. Unwahrscheinlich, oder? Aber vielleicht die Hymne der Sonne. Oh Gott. Also Link komplett neben der Spur, gell? So, Hymne der Zeit. Aa net. Hymne der Sonne. Der is aa net, ja super.